So, hier haben wir unsere Delrin links, gerade zurechtgeschnitten. Zwei für hinten, zwei für vorne. Die vorne habe ich exakt genauso groß gemacht wie die originalen hier. Die hinteren habe ich 2 mm länger gemacht als die originalen. Das heißt 93 mm. Haben wir da noch ein bisschen mehr Wheelbase und ja, besseres Aussehen. Jetzt geht es gleich ans Gewinde schneiden, damit wir dann diese Rodends hier einsetzen können. Und dann sind die selbstgemachten Links fertig.